Du Liebe, ich segne dich mit der Liebe Gottes, die du selbst bist. Ich segne, weil ich mich selber segne. Ich bin kein Körper. Ich bin reiner Geist. Ich bin frei, ewig frei und kann meinen Segen über alles hinwegfließen lassen. Gottes Segen leuchtet jetzt auf mich aus dem Innern meines lebendigen Herzens, in dem unser Vater wohnt. Ich öffne mich für seinen Segen und empfange all seine herrliche Liebe. Ich bin kein Körper. Ich bin frei. Denn ich bin nach wie vor, wie Gott mich schuf. Was für ein lieblicher Segen. Danke, Vater. Danke, Gott. Amen. Amen. Amen.